Den obligatorischen Militärdienst als eng Fonds, die an den letzten Jahren mehr relevant genoss, spätestens nur dem Russland international Grenze verletzt wird, an der Ukraine, an noch China immer mehr aggressiv speizt, mehr auch weil die USA unter dem Trump von Europa mehr Initiativ fried. Wir als RDR fordern definitiv keinen obligatorischen Militärdienst. Und wir können doch nicht an unserem Wahlprogramm 4. Wir sind aber der Meinung, dass der freiwilligen Dienst sowohl an der Armee, wie auch an einer sozialen Institution sinnvoll ist, für uns Junker an unterstützt und encouragiert soll gehen. Ihr euch davon erschwätzen, will ich nach 4 Nachteile vom obligatorischen Militärdienst diskutieren. Eine Abfeierung von einem obligatorischen Militärdienst als logistisch schwer durchführbar. An engem Joergang ginn net 6.000 Junker, wann den Jungen ab Mederscher ze summen hält, déi missen all logéiert a forméiert ginn an dat ass schwéier durchfeierbar am Moment. Als Gesellschaft as och méi demilitariséiert ginn d'Arméi, méi och de Wëlle fir seg hemech ze verdegen, ass seit langem net méi Deel vun de Werte vun aiser Gesellschaft seit Jozinkten gëtt et ken obligatorisch Militärdienst am mir hunn zu Lützeburg auch keine konkrete Bedrohung von nopech Länder. Dafür ist eine Abfeierung unrealistisch und noch nicht gesellschaftsfähig am Moment. Wir sollen aber nicht vergessen, dass ein obligatorischen Militärdienst auch positiv eine Gesellschaft kann sein. Wir haben in den letzten Jahrzehnten immer mehr Gemeinsamkeiten an unserer Gesellschaft und das vor allem bei den Jungen. Wir haben kein gemeinsames Spruch mehr, kein gemeinsames Schulsystem, kein gemeinsames Vereins-, Dorf- und Quartiersleben. Wir Parallelgesellschaften vivre à part. Ein Dienst gibt die Jungnis mehr zusammenbringen, weil sich verschiedene Schichten aus unserer Gesellschaft zusammenfinden fanden. Da mögen die Jungen auch neue Erfahrungen, die sie an unserer Schule und noch an ihrer Familie, die DAX überprotegiert an ein Individuum Heichhalt nicht kriegen. Die körperlichen, wie auch mentalen Herausforderungen könnten sich positiv zur Weiterentwicklung von den Jungen auswirken. Also das ist auch wichtig, dass sie mal einkehr an einer Struktur zusammen sind, worin sich dem Gruppe unterordnen muss, für zusammen etwas zu erreichen. Dürfen Sie mir auch der Meinung, dass wir als Gesellschaft alle Jungen encouragieren und auch unterstützen sollen, wenn sie den freiwilligen Militärdienst leisten wollen. Wir sollen Anreize mehr groß machen, sich für da mehr verpflichten, also sinnvollen Weg für Junker, die noch nicht genau wissen, was für ein berufliche Laufbahn sie anschlagen wollen. Es kann ich noch darüber nachdenken, für nicht Grundausbildung anzubieten für Junker, die diese neue Erfahrungen machen wollen, mit ohne studieren oder eine Ausbildung machen. Wir sollten auch als Gesellschaft den Militärdienst mehr hochhalten, so wie das in anderen Ländern der Fall ist. Leute, die diese Ausbildung durchlaufen, machen etwas für sich an als Gesellschaft. Dafür sollen wir ihnen mehr öffentlich Merci sagen. In dem Kontext können wir auch darüber nachdenken, für ein freiwilliges Bataillon zu gründen, für all die, die Grundausbildung durchlaufen, respektive sich bei der Armee verpflichtet, weiter unter Armee zu bannen. Das Leute könnten am Notfall rekrutiert gehen, dadurch gibt die Necessität von einem obligatorischen Militärdienst deutlich raufkommen. Ich will auch zum Schluss aber auch nachnehmen, dass wir als RDR am Wahlprogramm ein freiwilliges soziales Jahr proposieren, für sich Junker für 12 Monate verpflichten können. Ob das nur am Altersheim ist oder beim CGDs. Auch das gibt also Jungen viel wichtig, neue Erfahrungen mit auf ihren Lebensweg gehen.